Sanet. Nö, wir werden da eine Gerüstrampe brauchen. Wo is denn jetzt dei, was so ähnlich den ähnlichen Durchmesser hat wie dei? So. Genau, so hab ich das vorgehabt. Jetzt muss ich halt nur schauen, dass ich jetzt ja in die richtige Richtung bau. Siehst du da irgendwo? Ah, da hinten is es. Na, solche Ludern. Egal. Es gefällt mir net, das schaut hinten da so deppert aus. Egal. Blöde Frage, wo bau ich denn, wo setz ich denn da jetzt an mit dem Scheiß? Bevor ich da jetzt en Blutrausch krieg. Da hinten umetum. Schau her. Daher. Es wird noch viel Arbeit. Genau. Schau her, wir haben da herinnen diese komischen Beton, diese Hüttenfundamente da. So. Dann machen wir da die kleinen Stufen her. Mädel, du musst a uncharismatische, wie sagt man, a uncharismatischer Schlawiner durch und durch sei, wenn keine Siedler kommen. Mädel, wir zwei haben was falsch gemacht, dir sag ich's. Dann. Na, das is aber auch net das, was ich will. Schau her. Das Artilleriegeschoss. Setzen wir jetzt das so her. Wir werden damit zwei herstellen. Genau. Ah, das will ich auch net, das schaut scheiße aus. 9. 9. Sonstiges, da haben wir das, was ich such. Das nehmen wir. So. Na bitte. Oder nehmen wir nur eine? Weißt was? Na, wir belassen das so. Aber wir werden da Licht. Baulicht, Straßenlampe, Straßenlampe. Wir werden das dann später eh mit Strom auch verknüpfen. Haben wir da noch irgendwas so an? Ich glaub, a großer. Na, wir werden das da anders machen. Genau. Wir werden von dem Energiepylon da herfahren. Da herfahren. Und da herfahren. Wieso? Jetzt da. Genau. Ich bin mir jetzt aber nicht sicher, ob das Kabel. Ah, wo es geht, durchs Haus durch. Ist in Ordnung. Lass ich mal rein. Ich bin ja da eh flexibel. Flexibel wie ein Gartenschlauch. Bingo. Warte mal, wenn wir das ein Stückel weiter runterstellen, müsste ja eigentlich, genau, da ein Stückle weiter rüber. Und wir sind schon im Geschäft. Ah, das schönste Wetter heut, ha? Geil. Das freut das Herzerl. Oh. Ich mein, ob's jetzt dei Herzerl gefreut, das weiß ich nicht, aber meins is durchzogen von Liebe für die Sachen. So. La la la. Oh. Wir könnten eigentlich ein Stahlwerk aufmachen, ha? Was haltst du davon? So. kenn ich. Die Siedlung wartet eher als wieder zamrahmen. Das kannst später ach noch machen. Wisst was? Wir lassen das jetzt da mal so, weil das bringt uns immer Stall und solche Sachen halt. So, gell? Das lassen wir jetzt einmal fürs Erste. Wir haben ja noch dann später fürs Let's Play haben wir noch eins, zwei, ich glaub, drei Siedlungen, die wir aufbauen können. Ja. Ja, keine Ahnung. Einmal geht's, dann geht's wieder nicht. Da ist Fallout, ja, ganz, ganz was Eigenes, ganz was Flexibles. Ja. Gut, wir gehen wieder zurück daher. Und fangen jetzt einmal an zum Abschluss dieser Episode für heute. Energie. Ressourcen brauchen wir, genau. Wir benötigen Wasser. Und sonst sind ja die Siedler alle so dermaßen unglücklich. Weil das will ich uns nicht antun, dass die dann umetum jammern und umetum pöbeln, nur weil die nicht zufrieden sind mit dem, was wir da eigentlich leisten, gell. So. Jetzt schau ich nur grad, ob wir da vielleicht anschließen können. Nö. Schade. Aber wart einmal, vielleicht können wir's doch. Nö. Wie schaut das aus? Ui, das geht aber schon. Herrlich. Nur bin ich mir noch nicht sicher, wie ich da die Flecken wegkrieg. Wow, brutal, Alter. Da diese Abstände. Na. Na, das geht nicht. Schade. Naja. Wie kriegen wir das da jetzt wirklich weg? Kann mir das wer verraten von euch? Ha? Ha? Na, das geht nicht. Warte mal, vielleicht geht's so. Geht ach net. Ja, weißt was? Dann schaut es da halt a bissel drieber, das stört ach net. Weißt eh, wer genau schaut, stiehlt, gell? So. Okay. Jetzt schau ich noch grad. Ah, ich glaub, wir werden die Episode dort für heut beenden. Und beim nächsten Mal werden wir da weitermachen. Gell? Schau her. Diesen Stall. Leider haben wir da net so viel grade Fläche, also müssen wir viel improvisieren mit Flächen. Und vor allem werden wir später im Let's Play werden wir müssen noch viel einsammeln und hin und her und bla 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 und dann da weiterbauen oder so um, dass wir da dann weitermachen können. Punkto Ressourcen. Wir haben da ach so a Plünderstation. Eins, zwei, drei und so. Diese fünf werden dann einzugeteilt. So. Frag mich bitte nicht warum, aber angeblich hab ich mal irgendwo gelesen, dass die Mutterbeerenpflanzen, so wie's du jetzt da siehst, irrsinnig viel Moralpunkte bringen für die Siedler. Ich weiß nicht warum oder wieso. Das überlassen wir einfach der Spieleideologie. Weil wir haben eh schon genug damit zu tun, dass wir diese Siedler ertragen. Und Tattoos brauchen wir. So. Da wir die Siedlung auf der Seiten her bauen, oh. Ja, grüß Gott. So. Gut, ich hätt gesagt, wir lassen's für heute. Aber irgendwie jetzt bin ich grad mittendrin statt nur dabei, jetzt will ich aufhören ach nimmer. Leider. Gut, da unten hätten wir jetzt da einmal unseren Gemüsegarten, auf gut Deutsch gesagt. Weißt was? Die Energie für die Wasseraufbereiter, die tun mer noch verlegen und dann war's das für heute. Boah, Wasser und Tod is ja für normal. Wasser und Tod ist gleich Tod oder so irgendwie wie Wasser und Strom ergibt Tod, auf gut Deutsch gesagt, gell? Und wir spülen da mit Strom im Wasser drinnen und ja. Gut, 43 Wasser, die Wasserproduktion läuft. Auch hier Energie 120. Betten, das werden wir uns dann das nächste Mal drum scheren. Obwohl, vorerst, wenn du nix dagegen hast, kennt ma eigentlich zuerst einmal die Siedler. Shit, das wollt ich jetzt net wegnehmen.